ist der erste Hund in meinem Leben, wo ich höre, dass er schleicht. Mit meinen Katzen. Das ist echt der Abschuss ohne Scheiß. Also der Fuchsgras, der Fuchsgras. Ich hab's doch, ich hab's. Und du schaust mal eine Bananenschale aus oder was? Ey, das kann ich voll oft, dass ich runterfallen. Ja, wenn der Schuh vor, oder? Und dann mach ich auch. Ja, da geht's. Da hab ich schon mal mitgewählt. Also, schmeiß mal an. Moment. Lass mal 2 Minuten Film für YouTube. Der hat das gebumst, Alter. Und ich hab's sogar drauf. Und die Schnauze. Die Zunge hängt raus. Jetzt laufen wir wieder.